wie lerne ich eine neue Strecke, wie gehe ich vor. Moin moin, herzlich willkommen zu einem neuen Video, liebe Hobby-Racer. Was geht, was geht? Wir sind hier am Automotodrom Brünn. Ja, das erste Mal, dass ich hier in Brünn bin. Das heißt, ich muss die Strecke erstmal kennenlernen, muss erstmal schauen, wie die Streckenführung da genau ist, wie es da abgeht, was zu beachten gilt und. Aber das nutzen wir natürlich direkt für ein neues Video für euch. Und zwar im Part 1 geht es jetzt erstmal darum, was mache ich denn, wenn ich eine neue Strecke besuche. Das heißt, wie lerne ich die Strecke, wie ist mein Vorgehen und wie gucke ich, dass ich dann am besten schneller werde. Brauche ich einen Instruktor, kriege ich es alleine hin? Das alles erfahren wir jetzt hier im Video. In dem Sinn gehen wir direkt rein. Wie starte ich also, wenn ich jetzt auf eine neue Strecke bin und die erstmal kennenlernen muss? Das Ganze lässt sich unterteilen in 5 Schritte. Der erste Schritt findet meistens schon zu Hause statt oder spätestens auf dem Weg zur neuen Rennstrecke hin. Und zwar ganz einfach, ihr macht es alle, wir gucken YouTube-Videos. Wir gucken YouTube-Videos von verschiedenen Fahrern, die schon auf genau dieser Strecke unterwegs waren und ziehen uns einfach mal die Strecke rein, den Streckenverlauf und gucken uns mal an, was, wie, wo genau dort zu sehen ist. Das Problem dabei ist, wir waren noch nie da und wissen dadurch natürlich auch nicht, was genau uns erwartet. Das heißt, auf einem Video ist ganz schwer bis absolut nicht zu sehen, wie zum Beispiel Höhenunterschiede sind. Es sieht in dem Video nämlich immer alles komplett tellereben aus. Ja, aber so ist es in der Wirklichkeit meistens nie. Das heißt, meistens haben die Strecken, jetzt beste Beispiel Brünn, viele Höhenunterschiede. Die Strecke ist wie eine Achterbahn zu fahren, aber im Video sieht alles tellereben und flat aus. Ja. Genau das wissen wir zu dem Zeitpunkt aber noch nicht. Das heißt, ich gucke mir das Video zwar an, habe dann gesehen, wo derjenige hinfährt, aber kann mir noch nichts davon merken, weil ich keine Orientierungspunkte habe. Ich habe keine Fixpunkte. Ich sehe zwar, okay, hier sind irgendwelche Bremsmarkierungen, hier sind Rettungswege oder ähnliches, aber ich kann damit noch gar nichts anfangen, weil ich nicht weiß, passt das für mich? Ist das für meinen Fahrstil, für meine Geschwindigkeit auch der richtige Bremspunkt? Hilft mir alles noch nichts, ich kann noch nichts einschätzen und ich kann mir vor allem auch nicht den Streckenverlauf mit den Kurven rechts, links, dies, das, alles merken. Dafür muss ich die Strecke mindestens einmal erst gesehen und gefahren haben. Schritt 2 ist dann ganz einfach fahren. Richtig, wir sind jetzt mittlerweile an der Strecke angekommen, haben uns fertig gemacht, Moped, alles vorbereitet, unser Lederkombi angezogen und es geht raus. Es geht das erste Mal raus auf die Strecke. Hier gibt es jetzt aber 2 Unterschiede und zwar einmal die Rookies, die noch nie auf der Rennstrecke waren und noch keine Ahnung haben, wie das Ganze abläuft. Denen empfehle ich auf jeden Fall einen Instruktor-Turn. Das heißt, macht geführtes Fahren, macht die Rookie-Schule und fahrt hier zusammen mit anderen geführt mit einem Instruktor raus. Dadurch lernt ihr zum einen die Strecke kennen und zum anderen, wie ihr euch selbst auf der Strecke verhaltet. Ganz wichtiger Tipp hier. Der andere Punkt ist, jeder Fahrer, der schon Erfahrung hat, der schon mal Rennstrecke gefahren ist, der weiß, wie das abläuft, der auf anderen Rennstrecken schon mal unterwegs war, da zähle ich mich auch dazu. Wir können alle alleine rausfahren. Das heißt, wir fahren dann im besten Fall eine Gruppe niedriger, als wir es normalerweise fahren. Das heißt, normalerweise bin ich ein Fahrer, der in der A-Gruppe unterwegs ist. Ich würde hier mich aber bei der B-Gruppe einschreiben, einfach weil ich die Strecke noch nicht kenne. Ich fahre dann raus in der Gruppe niedriger und lerne die Strecke erstmal kennen. Ich habe eine gewisse Grundgeschwindigkeit, weil ich die Kurven an sich, auch wenn ich sie noch nie gefahren bin, trotzdem einschätzen kann. Und ich habe einen gewissen Grundspeed. Das heißt, auch wenn ich die Strecke noch nicht kenne, kann ich trotzdem sehen, wenn eine Gerade ist, dass ich den Hahn aufziehe, dass, wenn eine Kurve kommt, inwieweit ich ungefähr anbremsen muss. Das hat man mit der Zeit ungefähr im Gefühl. Hier dann aber trotzdem erstmal reinkommen, erstmal langsam machen, erstmal nichts überstürzen. Man will ja nicht direkt im ersten Turn auf der Fresse liegen, oder? Sind wir ehrlich. Deswegen erstmal reinkommen, erstmal die Strecke kennenlernen. Das heißt, wir fahren die Strecke ab, wir fahren den kompletten Turn und versuchen uns Kurve für Kurve einzuprägen, wo es lang geht. Es gibt Strecken, da ist es relativ easy. Hierzu zähle ich zum Beispiel Strecken wie Hockenheim. Sehr einfach zu merken, wie der Streckenverlauf ist. Hierbei geht es aber noch nicht um die richtige Ideallinie, sondern es geht rein um den Streckenverlauf. Das heißt, ihr müsst lernen, wann kommt eine Rechtskurve, wann kommt eine Linkskurve, welche Kurve zieht zu, wo geht es nach oben, wo geht es nach unten, gibt es irgendwelche Kuppen, muss man irgendwo aufpassen, dass man in Wheelie kommt oder ähnliches. Das heißt, hier einfach stumpf nur die Streckenführung lernen. Hierbei werdet ihr ganz schnell feststellen, okay, manche Kurven kann man schneller nehmen, als man es im ersten Moment gedacht hat, oder andere Kurven, die zuziehen, muss man vielleicht anders anfahren. Man ist ja aus Gewohnheit, auch vom Straßenverkehr zum Beispiel, zu rund angefahren und hat dabei aber schnell gemerkt, okay,
da bin ich zu lange, zu tief in Schräglage und kann erst zu spät ans Gas gehen. Das wäre zum Beispiel dann eine Kurve, die man im nächsten Turn als V-Kurve fahren kann. Und so lernt ihr die Strecke einfach immer mehr kennen. In dem Stil fahrt ihr dann jetzt erstmal die ersten 1, 2, 3 Turns, je nach Strecke, je nachdem wie lange ihr braucht, um die Streckenführung kennenzulernen. Wenn ihr das dann geschafft habt und die Strecke soweit bei euch im Kopf drin habt, kommen wir zum nächsten Step. Schritt 3 ist dann nämlich, ihr nehmt euch ein Tracksheet. Ganz einfach, ihr nehmt euch ein Tracksheet, entweder ihr habt es euch vorher aus dem Internet rausgesucht und ausgedruckt oder manche Veranstalter bieten das an, dass ihr euch das direkt dort vor Ort wegnehmen könnt. Ihr nehmt ein Tracksheet und schreibt dort erstmal drauf, was euch aufgefallen ist. Ihr schreibt auf, wo ihr wie einlenken müsst. Ihr fangt an, so ungefähr eine grobe Ideallinie einzuzeichnen. Ihr schreibt ungefähr drauf, welche Gänge ihr in welcher Kurve fahrt. Das muss noch nichts Fixes sein. Das ist einfach nur für die anfängliche Orientierung, damit ihr besser reinkommt und konstanter anfängt, eure Runden und eure Zeiten zu fahren. So könnt ihr euch alles, was euch aufgefallen ist, reinschreiben. Ihr könnt euch Markierungen setzen, ihr könnt euch Bremspunkte, Einlenkpunkte, Scheitelpunkte, Gänge, alles Mögliche in dieses Tracksheet reinballern. Und das Tracksheet muss dann nicht abgeschlossen sein, sondern das ist ein lebendes Dokument, was ihr immer weiter verfeinert und immer mehr Informationen da reinpackt. Im 4. Schritt dann kommen wieder die YouTube-Videos ins Spiel. Wir haben sie vorhin schon gehabt bei Schritt 1, da haben sie uns noch gar nichts gebracht. Jetzt im 4. Schritt wird das Ganze viel interessanter, weil mittlerweile habt ihr jetzt ein Gefühl für die Strecke, ihr kennt die Höhenunterschiede, ihr wisst, wie die Kurven zu fahren sind, ihr wisst, wie die Kurven zuziehen, ihr wisst, wie lange sich eine Gerade anfühlt, ihr wisst, in welchen Gängen ihr selbst mit eurem Motorrad und eurer Übersetzung unterwegs seid und auf einmal fangen die YouTube-Videos an Sinn zu machen, weil jetzt könnt ihr langsam die Videos gucken, könnt genau auf Punkte achten, die ihr schon wahrgenommen habt, aber die ihr vielleicht verbessern wollt. Zum Beispiel einen Bremspunkt. Ihr seht im Video einen Rettungsweg, an dem der jeweilige Fahrer bremst. Den habt ihr vielleicht noch gar nicht wahrgenommen. Das Ganze dann schön in dieses Tracksheet reinschreiben und beim nächsten Turn dann ausprobieren. Aber Vorsicht, meistens schaut man nämlich YouTube-Videos von Fahrern, die wesentlich schneller sind als man selbst, deswegen nicht überschätzen, sondern fahrt trotzdem noch nach Gefühl und setzt eure Bremspunkte da, wo ihr euch wohlfühlt. Nach vorne verlegen könnt ihr das Ganze später immer noch, aber als Orientierung und vielleicht auch um so kleine Tricks und Kniffe kennenzulernen, sind dann die YouTube-Videos auf jeden Fall sehr hilfreich. Der 5. Schritt, von vielen vernachlässigt oder vielleicht auch noch nicht richtig wahrgenommen, ist am Abend ein Trackwalk. Ganz wichtig. Leute, ich kann es euch nur ans Herz legen. Geht am Abend nach der Veranstaltung raus. Guckt euch die Strecke einfach mal in einer normalen Gehgeschwindigkeit an. Ihr werdet auf einmal feststellen, was ihr beim Fahren noch nie wahrgenommen habt. Das heißt, es gibt zum Beispiel, bestes Beispiel Pannonia Ring, Curbs, die beim Fahren wirken, wie wenn es echte Curbs wären. Dabei seht ihr dann beim Vorbeilaufen, das ist ganz normaler Asphalt, wo die Curbs nur aufgezeichnet sind. Das heißt, ihr könnt die Strecke komplett bis an den Rand ausnutzen, könnt da drüber hämmern, ohne dass ihr Angst haben müsst, dass irgendwas anfängt zu schlagen. Deswegen schaut euch die Strecke auf jeden Fall an. Außerdem könnt ihr auch immer sehen, wo Gefahrenstellen sind. Das heißt, wo vielleicht Curbs sind, aber die sind so hoch, dass man da besser nicht drüber fährt. Oder wo Bodenwellen sind, die ihr beim Fahren vielleicht nur leicht gespürt habt, aber dann auf einmal sehen könnt, wo wirklich Bodenwellen, Asphaltnähte, Bitumenflecken oder ähnliches sind, die ihr entweder umfahren solltet oder auch als Orientierungspunkte benutzen könnt. Außerdem fallen euch hierbei immer weitere Sachen auf, wie zum Beispiel Kurven, die extrem hängen. Macht mal einen Trackwalk in Rijeka zum Beispiel. Ihr werdet feststellen, die Kurven, die sind wie Steilkurven gebaut und dadurch habt ihr auch so hohen Grip mit dem Asphalt natürlich. Aber macht den Trackwalk, um solche Sachen einfach mal wahrzunehmen. Beim Fahren kommt euch alles eben und gleichmäßig vor. Da wirkt das bei den Kurven vielleicht gar nicht so, aber wenn ihr da mal drüber gelaufen seid und seht, wie sehr so eine Kurve hängt, dann wird euch auf einmal auch klar, dass man die Kurve noch viel schneller durchfahren kann. Deswegen ganz wichtiger Tipp, Trackwalk machen, über die Strecke laufen, Informationen sammeln und die, auch ganz wichtig, wieder in euer Tracksheet mit reinschreiben, damit diese Informationen nicht verloren gehen und ihr nicht beim nächsten Mal, wenn ihr an der Strecke seid, wieder von Null anfangen müsst. Wenn ihr jetzt Interesse an meinen Tracksheets habt, das heißt mit meinen Informationen, meinen Orientierungspunkten, meiner Ideallinie,
dann lasst es mich gerne wissen. Haut es unten in die Kommentare rein, dann packe ich euch einen Download-Ordner zusammen. Dann habt ihr alle Informationen, die ich habe, beisammen. Das Ganze wird zu einem kleinen Preis sein. Natürlich, die Arbeit, die habe ich ja und den Aufwand, aber ihr könnt davon profitieren. Solche Blanko-Tracksheets, die findet ihr kostenlos im Internet. Googelt einfach mal nach Tracksheet und dann von der jeweiligen Rennstrecke findet ihr meistens schon irgendwas Brauchbares. Oder schaut mal auf der Internetseite von eurem Veranstalter vorbei. Die bieten das meistens auch zum Download an oder dann vor Ort direkt ausgedruckt, wo ihr euch einfach welche wegnehmen könnt. Ansonsten kann ich euch auch gerne Blanko-Tracksheets noch mit in den Download-Ordner reinpacken. Das heißt, ihr habt zum einen einen Tracksheet mit meinen Informationen und einen Blanko-Tracksheet, wo ihr eure eigenen Informationen eintragen könnt. Ja Leute, so lerne ich neue Rennstrecken, wenn ich zum ersten Mal dort bin. Ich hoffe, das Ganze hilft euch weiter. Ihr konntet was lernen, ihr konntet was mitnehmen und es hilft euch, wenn ihr zum ersten Mal auf einer neuen Rennstrecke unterwegs seid. Wenn euch das Ganze gefallen hat, dann lasst ein Like da, abonniert den Kanal und kommentiert unten, was ihr noch wissen wollt oder was euch gefehlt hat. Und hier oben geht's jetzt weiter mit dem Ideallinie-Video vom Automotodrom Grobnik in Kroatien.